Nämlich jetzt. Ja. Jawohl. Jawohl. Da, der General, wie er runtergeschossen wird, wie blöd. Der feindliche General hat keine Ehre. Er flieht vom Schlachtfeld beim Glanz über uns. Unsere Männer haben den Feind. Der Feind flieht von der Schlacht. Fortsetzen. Rennt diese wertlosen Bauern nieder. Ja, rennt sie nieder. Doing. So, dort hat's noch einen. Hoffentlich haben wir einen Mann der Stunde, dann heisst das, hätten wir einen neuen Kommandeur, weißt du? Gegnerischer General, gegnerischer General, so. Angriff, Angriff. Dann hätten wir einen neuen General, der noch gut ist. Mit den Leuten da. Die gesamte Christenheit wird den Sieg, den wir heute errungen haben, bewundern. Schau, da Männer übrig, ja. Mit dem haben wir noch viel machen, gell? Wenn ich kämpfe, nichts erobern, das stimmt sogar. Ja. Wir haben ja auch wieder etwas erobert. 2000. Frankreich hat das Geld, sieht nicht so aus. Aber da haben sie das Geld. Der hat uns heute den Sieg beschert. Mit diesen Sachen, weißt du, die du ausrauben kannst, da kannst du die ganze Kriegskasse wieder. Befehle? Ja, rekrutiert einen Priester in Timbuktu, schon wieder. Von mir aus. Minenverbund, dann werden unsere Minen noch besser. Der Tod geht um, nämlich da. Die Pest. Die Pestele. Das Pest geht um. Kanonenmacher, mehr. Die wieder fortbilden. Saragossa. Die können jetzt alle fortbilden, das ist sehr gut. Du gehst da hoch. Nach da. Wir haben Paris eingenommen. Macht dann. Wow, nein. Genau. Alle im Fortbilden. Dann die Armee könnte eigentlich. Oder die. Nein, die da. Wir rüsten da gerade eine Armee, weißt du, um ein bisschen weiter zu erobern. 95%. Ich glaube, das machen wir doch, oder? Wow! Ole! Oder der ist gut. Wie gut ist mein Mann langsam? Ja, nicht so schlecht. Wie geht's dem da? Ich wollte den englischen Diplomatie. Benennt ein Ziel. 36, wow. Nicht so gut. Vernichte ich eine Person oder einen Ort? Ein Ort kannst du schon vernichten von mir aus. Aber Baumeisterwerkstatt, schau, da kannst du Tribock bauen. Aber ich habe mehr Lust auf einen Büchsenmacher. Gell, so? Ja, warum nicht? Und habe ich da jetzt eine Kathedrale? Da bin ich mir nicht sicher. Nicht so wichtig. Da. Du baust nichts, was läuft. Büchsenmacher baust du. So. Haben wir jetzt da Kanone? Ja, voll. Wir haben eine Kanone. Schwertkämpfer Miliz, Armbrustschütze Miliz. Ich möchte aber eigentlich einen Büchsenmacher bauen. Wie überall. Der Tod geht um, das heisst, wir haben die Pest bei uns. Und wir sind eigentlich überall Platz 1, also bei zwei Orten. Und die fortschrittlichste Seite sind wir auch. Rekrutieren einen Priester, machen wir gerade. Es hat einen Todesfall gegeben und sonst ist alles besser geworden. Außer der da. Der Pablo irgendetwas. Der ist nicht mehr so loyal zu uns. Ist aber auch nicht so schlimm. Schwere Rüstungsschmied in Saragossa abgeschlossen. Ah, okay. Ist auch gut. Dann, ja, haben wir viel fortgebildet und gemacht und gebaut. Ja, sehr gut. Da sind wir alles am Fortbilden. Dass wir da eine riesige tödliche Armee haben. Sehr gut. Ja, dann machen wir mal ein schönes Speicherständli. Und ja, den weiter Frankreich erobern. Eine neue Gatte haben wir gern. Rekrutiert einen Priester, ist sehr gut. Blockiert den Hafen, brauchen wir nicht mehr, die Mission. Der Tod geht um, Leon, nicht so. Finanzen machen nur noch die Mongolen mehr Gewinn, das ist auch gut. Dann haben wir in Marseille Kathedrale gebaut, in Tunis Zitadelle gebaut und in Marseille grossen Markt repariert. Das ist sehr gut. In Marseille haben wir Schwerkämpfer gemacht und in Leon Schwerkämpfer fortgebildet. Paris alles fortbildet. Und können jetzt nichts mehr fortbilden. Dann machen wir auch noch ein bisschen Schwerkämpfer und das. So. Venedig ist wieder Peace mit dem Papst. Und der Papst hat es cool gefunden, dass wir Kathedralen gebaut haben. Yeah. Du kannst nichts machen im Moment. Du schon. Bordeaux. Was meinst du, greifen wir mit Bordeaux mal ein bisschen durch da? Bordeaux. Mit Bordeaux. Oh, da haben wir viel da. Ja, Herr. Da ein bisschen Kommandanten anschicken. Schlagt das Lager auf, Männer. Unsere coole Armee dann könnte befehligen. He? Da alles fortbildet, das ist mit Kavallerie auch schon fortbildet. Das heisst, dann wäre das super epische Kavallerie. Dann da, wenn ich dich. Es gibt viele Differenzen. Benennt euch. 95%, komm. Go, go, go. Schau, wie der heisst. Salvador Caruello. Ja. Super. Was wünscht ihr? Wie viele Leute haben die da? Nennt uns ein Schlachtfeld. Komm. Befehle? Ja, mein Herr. Wir werden mit dem Mama. Feind entgegentreten. Oh, das ist Mein schon. Herr, wir haben Fipifax. Ja, Hinrichten. dies ist unser Tag. Der Feind Oh. ist geschlagen. Vorwärts! Die Rebellentruppen wollen uns gerade noch angreifen. Das ist noch nicht so gut. Dieser Tag gehört uns. Sind so unsere, was meinst du? Sind so unsere, echt? Die Rebellentruppen? Ich bin mir nicht mehr sicher. Egal, das ist unsere gefürchtete Armee da, die halten nicht niemand auf, hä? Aber ja, die Söldnerleute sind recht episch gut, eigentlich. Wenn du so denkst. So. So. Wo sind die? Wo kommen die? Die müssen uns angreifen, so. Ich komme von hinten. Ja, da einfach. Falsch rumgelaufen. Ja, voll. So, dann hört man den Luca vielleicht auch wieder besser, wenn ich ein bisschen abziehe. Den Kopfhörer da. Mich hört man immer noch. In your face. Ich glaube, die kommen noch mal bis zu uns. He? Die werden vorher drauf gehen. Es sind ja so viel. Das sind nicht unsere. Da ist Speer. Komm, schiess die ab. Schau, jetzt wartet es sogar noch, bis man sie umbringt. Da. Ist das ein Blitz gewesen, oder? Oh. Ein Lightbug. So, von der Seite rein. Von der Seite rein. Das ist ein cooles Training da, hä? Ja. Gut. Rückzug. Die wollen das da wirklich als Leder, aber wie sie auch verrecken hinten dran, nein. Von mir aus, dann greift er halt mich an. Ich komme von hinten. Ja, schafft es nicht mal, die da umzubringen von hinten. Und ihr General da durchrennt wie blöd. Ah. Gut, du gehst zurück. Die Du bist am Schlacht Fight steht mit denen, ist nicht so zu unseren gut. Gunsten. Wenn wir standhaft Für uns schon und gut aufrichtig auf die- bleiben, ist der Sieg unser. Angriff. Kommt euch die Zangen. Genau, sie sind schon Nur flüchtig. noch die Hälfte der feindlichen Da unten. Streitmacht ist übrig. Die werden einfach zack. Weg. Die sind am Flüchten, das ist sehr gut. Der feindliche General dieser Der da. Der Feind flieht von der Schlacht. beenden. Die gesamte Christenheit wird den Sieg, den Och. wir heute errungen haben. Rebellen weniger. Mehr Erfahrung. Du siehst das Ständchen von der Erfahrung an. Ja, nicht so schlecht. Genau, die Attentatsmission ist erfolgreich. Faire Herrschaft haben wir wieder mal verloren. Meister Mörchler, König Sancho. Ist das aber nicht der, oder? Herr, Nein. Aufstrebender Kommandant, das ist der, das ist super. Beziehung verschlechtert Mailand grauenhaft, das glaube ich dir sogar, Mailand. Dass du mich böse findest. Ich finde dich auch böse. Was machen wir denn da? Noch die Schützen wahrscheinlich. Dann, wo ist unser Kommandant? Der war da. es ist mir eine Ehre, Genau, euch der sollte da hin. Beim ersten Dann kann er sich da seine coole Sonnenstrahl Armee abholen. Weil sonst besteht Gefahr, dass die Armee sich ein bisschen eigenständig macht. Ist mir Ich hoffe, ihr kommt mit Ich guten möchte jetzt eigentlich Nachrichten. einen Waffenstillstand haben mit Frankreich. Wenn ihr wollt, Aber dass nö. ich noch in normalen Die ist mit England, mit euch Sizilien rede, und Mailand hört auf, mich zu und beleidigen. Polen verbündet. Dieses Okay, Treffen war aber Frankreich enttäuschend. hat, glaube ich, nur eine Stadt, wie es aussieht. Von dem her... Ja, ich glaube, so viel haben sie immer gegen mich auszusetzen. Der Tod geht um, das weiß ich sogar. Leon und Rennes, okay. Das interessiert mich aber nicht wirklich, solange ich die Sachen fortbilde. Wir sind überall Platz 1 und Timbuktu wächst schon wieder. Also schon wieder. Länger seither. In Toulouse haben wir eine Rüstung geschmiedet und bauen, glaube ich, eine Zitadelle. Jetzt können wir da ein bisschen Leute fortbilden. So. Ja, in Paris haben wir einiges rekrutieren noch, nämlich etwas. Fortbilden können wir nicht. Ah, Schottland und Frankreich hat wieder Krieg miteinander. Das ist ganz nice. In Frankreich ist ein Kardinal gestorben. Das ist uns eigentlich egal. Da fehlt uns ein paar Ritter. Und ein bisschen Bogenschützen. Ja. Du bist so ruhig. Befehle? Ja, was wollte ich sagen? Hallo, nein. Ja, Herr. Und da fighten wir einfach immer gegen die anderen. 95% komm. Aber das schaffst du jetzt ja dann. Bitte nicht. Bei meinem Glück. Komm, komm, komm. Ja. Schon wieder, das ist jetzt dann so der perfekte Meuchelmörder. Das Problem? Wenn du so schaust, er ist erst 36 und der ist schon 40 und ist schlechter dran. 53%, ja, 18%, ja. 53%, komm. Ah! Er ist auf der Mauer oben und schiesst einen Stein ab. Okay. Au. Genial. Jetzt müsste er eigentlich auch ein bisschen besser geworden sein. da. Wer hat euch enttäuscht? Das ist Wenn du so stirbst, ja klar. Das haben wir gesehen. Das haben wir auch gesehen. Mit Mörder. So wollte ich nicht sterben. Ist einfach verdruckt von so einem Stein. Was haben wir da? Da haben wir eine Festung und da haben wir jetzt eine Zitadelle. Das ist sehr gut. Perfekt da. Der Rest. Hast Gut, du den Wecker gestellt überhaupt? Natürlich, mein Herr. bitte wir Mein nicht. Herr, lasse die Truppen hier rasten. Gut, wir sehen uns im nächsten Part und in der nächsten Aufnahmesession.